Gell, am Freitag um 5:30 haben sie Kinderübergabe, Kinder über Kinder über Kinderübergabe bei der Rollstege oben links. Am Freitag um 5:30 haben sie Kinderübergabe bei der Rollstege oben links. Aber pünktlich, please, Beat, bis mal pünktlich, ich muss nirgends. Am Freitag um 5:30 haben sie Kinderübergabe bei der Rollstege oben links, und haben sich nichts mehr zu sagen, ausser: «Musst ihm den Zäpfchen geben, dann soll sie nicht wieder so hure viel TV im Kopf. Musst mir gar nicht gäng reinschnurren, teilen schliesslich das Sorgerecht. Dann könntest du aber auch mal ein bisschen Sorge haben, statt gäng den hure TV. Und zahlen damit noch mal Alimente, wie blöd.» Ich du, am Freitag um 5:30 haben sie Kinderübergabe. Und sonst, was machst du so? Es geht dir doch nichts, der braucht ein Zäpfchen, gell? Sie hat noch Sätzchen-Rechnungen. Könntest du ein bisschen schauen? Ja, was hast du jetzt hinten vor? Was machst du jetzt heute oder so? Es geht dir eigentlich nichts, du, gell, kochst schon mal ein bisschen Gemüse, ich will nicht gegen die Böse sein. Wir könnten doch schon wieder mal. Und nicht zu viel TV, Beat, please. Und nicht zu viel Gamen, Beat, please. Ja, zusammen in Kino oder so. Spinnst du, dann brauche ich einen Babysitter und das kostet wieder. Ja, aber jetzt heute Abend gehst du auch mal in den Ausgang. Ja, aber heute Abend sind sie ja bei dir und Beat, wärst gescheiter dann aber mit mir in den Ausgang statt. Hey, mit dem Mario gehst du auch mal in Kino. Hey Mann, Gott, begreif doch mit dem Mario, das ist ja bei dir, da brauche ich ja keinen Babysitter. Und überhaupt geht es dir etwas? Ich sage ja nur, wir könnten doch so schon wieder mal. Beat, please. Dann, gell, am Sonntagabend um 6:50, wenn ich vom Match heimkomme, sehe sie wieder. Am Sonntagabend um 6:50 haben sie wieder Kinderübergabe. Am Sonntagabend um zehn ab sieben haben sie wieder Kinderübergabe bei der Rollstege oben links, wo sie sich nichts mehr zu sagen, ausser: «Hast du ihm die Zäpfchen gegeben?»